So Leut, habe die Ehre, willkommen. Heit net Fortnite. Machen ma Content. Muss ich klar sagen. Mach ich gleich mal Pleasant und schauen wir mal, ob wir das sauber aufräumen können. Gehen wir gleich mal an, oder? Haben wir schon angegangen? Oder schon verspielt der Ball? Ja, den nächsten gleich mal angegangen, jawohl. Hinter mir gerade angekommen, oder mich täuscht. Ja, keine Chance. Überhaupt keine Chance dabei. Kannst du am Haus net bauen, Spezi. Das funktioniert net. Ja, da schau hier, was haben wir denn da Schönes? Die blaue ist natürlich auch ein Riesenthema. Das für der Sound. Ist klar, dass wir den angehen, oder? Wenn wir schon daneben schießen, dann müssen wir den angehen. There's a he's got similar. Das war jetzt eigentlich blöd, dass ich mir das gleich eingehaut hab. Hätt ich eigentlich noch warten müssen. Jetzt is wurscht, jetzt hab ich schon gemacht. Oh Leut, da vorn geht's auch ab. Wie gesagt, fast keine Materialien schon wieder nimmer. So, so. Da schon hin. Da vorn hupft auch einer, siehst du das? Da oben is auch noch einer. Ciao, Alter. Ciao, Mann. Der hat absolut überhaupt keine Ahnung, net, dass der da oben schon komplett hie is. Wenn der das net weiß, dann müssen wir den natürlich angehen. Oh, da is auch einer. Merkst du das? Merkst du, das haben wir den auch schon. Geht's anders ab, Mädels, da geht's anders ab. Schon wieder Scar und Verband, den nehmen wir natürlich auch mit, das ist vollkommen klar. Schauen wir mal, was der Dude da unten noch so Schönes gehabt hat. Wo is er denn, der Bau? Aha. So, da vorne rennt einer. Scheiße. Ja, war wieder ganz gut von mir. Wo is er denn? Wo is er denn? Wo is er denn? Da is er. Ja. Ciao, Alter. Ja, ja. Also wenn wir das noch gewinnen kann, war das natürlich eine super Sache, ne? Mit jetzt schon 11 Frags. Also lieber nicht gerade noch zwei, maximal 13, mehr geht nicht. Schade, schade. Was hat er denn alles? Net viel, kann ich da sagen, net viel. Was wird denn da drin gebaut? Stellen wir uns doch mal. Aa Holz noch. Das is nix, Mädels. Jetzt kenne ma natürlich aa net ungünstig gesniped werre, is eh komplett klar, oder? So, wo is denn der anner? Einer is irgendwo da drin. Boah, das war anders knapp, Mädels. Das war anders knapp. Und da hammer en epischen, da mache ma natürlich beste Kumpels, Alter, gönne ma uns den einfach mal mit 12 Frags. Für en Mais, sag ich jetzt einmal, liken, kommentieren, abonnieren, teilen. Hoff, es hat euch taugt. Bams, Action, da geht ebbes.